Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Stell dich mal locker hin Anna, ich möchte einen Hund haben Passt schon einen, dein Hund ist die Geige Jonas, komm doch mal her Willst du Alexander nicht mal begleiten? Jonas, konzentrier dich bitte Komm, nochmal Ich spiel nicht mehr Bitte nimm die Geige und spiel weiter Ich lasse mich in Ruhe, ich spiel nicht mehr Anna, ich spiel nicht mehr Anna, ich spiel nicht mehr Du wirst nicht wissen, was du machst, Jonas Ich arbeite nicht so sehr Du bist spät dran Ich hab den Bus verpasst Beim Konzert wartet auch niemand auf dich Nochmal Nein Nein Was, sie finden, dass er zu wenig übt? Es sind mittlerweile wirklich vier Stunden am Tag Ein bisschen schneller Du verschleifst die Töne Le violon Anna, c'est juste une infime partie de la vie Ich denke beim Spielen die ganze Zeit, ich schaffe es Ihr Huf stand am Arm Ein bisschen schneller Weiter Let's look up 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 Vielen Dank.